Die Misshead-Filmtitel! Kollektion Nr. 2 All ihre Lieblingsfilme Schlecht verstanden, schlecht ausgesprochen, schlecht geschrieben Iron Man Graffiti Sandra Bullock was hier? Graveheart Strobocop Die Schöne und das Beef Peter-Lahn-Party Prinzessin Karaoke Der König der Möwen The Kevin in the Woods Die Unkenntliche Geschichte Fifty Birds of Prey Kapla! Zucka! Kakoa! Per Zuhälter durch die Galaxis Planet der Waffen Planet der Giraffen Giraffe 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 Fischi Planet der Muffins Achtung Töze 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 Vielen Dank.